Habe die Ehre und schee, dass ihr widder da seid zu The Forest. Wo mer uns heit mal mit bissel, ja, unsere Kräuter wieder auffüllen. Weil mer sonst bald gar nix machen. Bim, bim, bim. So. Gucken mer da vorn, haben mer da noch, da haben mer gar nix mehr, oder was? Puh. So, nochmal da, nochmal da. Ey, das Feld is schon echt brutal irgendwie. So, dann tun mer jetzt mal en Soda trinken, dass mer wieder e bissel laufen können. Da raus waren mer schon lang nimmer, gell? Is mir grad mal so aufgefallen. Da müssen mer auch wieder öfter außer. Dürfen unsere Freunde da wieder da haben. Da is eine. Und da is eine. Und da is eine. Und da sind zwei. Und da. Was is denn los? So, und da haben mer noch eine. Oder? Ah, da is noch, auch noch eine. Verdammt. Aber interessant, je weiter dass man weggehen muss, dass sie wieder spawnen, oder? Anscheinend kann man die da unendlich sammeln. Was mer aber auch noch brauchen, is Aloe Vera. Aloe Vera. Da müssen mer mal kurz da obi. Obi. Hallo. Dafür müssen mer. Bin mal gespannt, ob da jetzt mal irgendwann mal was passiert oder nicht. Aber mir können ja auch fast keine Ziplines bauen, weil sie nicht funktionieren. Mei, das nervt mich so, weil es nicht hinhaut. War mer so viel schneller immer. Da, okay, e bissel Ding können mer mitnehmen. Chicorée. Chicorée haben mer auch fast keinen mehr, gell? Nö. Jetzt kann man keinen mehr aufnehmen. So, ich wollt mal wegen Aloe Vera schauen. Also da irgendwo. Also das, aha, Finger. Aua. Da is er, siehst das? Wie sich das versteckt, gell? Brutal. Das is wirklich krass. Da muss ich richtig gut hinschauen. Da is noch. Obwohl die Temperaturbedingungen wahrscheinlich da für Aloe Vera nicht passen. Ich kann mal ein paar Beeren einsammeln, gell? Das brennt auch noch durch. Dass mer wieder Giftpfeile machen können. So. Tun mer mal. Oh, haben mer fast keine mehr, genau, das hab ich mir gedacht. Da sind keine dran. Da sind die roten dran. Da sind keine dran, da sind auch keine dran, da sind auch keine dran. So, dann da noch. Da waren, glaub ich, auch noch, oder? Jawohl. Ja, jetzt können mer keine mehr. Okay, ma kann aufnehmen grad. So, wie viel haben wir jetzt? 15 erst. Boah. Das dauert ja ewig bei denen. Was haben wir da? Roden. Dann neu roden. Puh, ja, da brauchst du ganz schön lang, bis du so ganz Sacki voll hast. Da sind noch alle. Da war ein Ding da. Super. Da, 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 da. Da sind noch. Da war ein Ding wieder. Da waren ein paar mehr. So mag ich das. Jetzt haben wir wieder keine. Schaut's da vorne, sind da vielleicht mal irgendwo. Ah, die kann man ja mitnehmen, gell? Na, schon können wir mitnehmen. Ah, ja, klar. Gar nicht gewusst, dass man das in einen Baum einbauen kann. Ja, ganz schön krass, oder? Die haben echt ganz schön krasse Tactics da. Schaut's aus, haben da noch irgendwo? Nicht, gell? Da nicht, ne. Gehen wir wieder zurück. Haben wir jetzt vorerst mal das aufgefüllt, was wir so haben. Das. Blumen, ja. Müssen wir wieder alles haben. Ja, nicht mehr aus Verrenner. Kommt schon. Du, du, du. Ja, geh einer. Da passiert da wenigstens nichts bei uns. Ho, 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 ho. Also ab und zu passiert da nichts. Ich mach mal kurz Licht für euch. Dass ihr auch was seht. Komm schon. Komm schon, komm schon, komm schon. Eh klar. Was soll da sonst passieren? Okay. Bissel was. Müssen wir ins Haus. Ins Haus. Los, ins Haus. So, komm schon. Erstmal da. Moneyboy. Ein ins Feuer damit. Boah, 1200. So, und dann gehen wir schlafen. Sleeping, sleeping, sleeping. Den Lizard können wir noch aufhängen. Das wollt ich nicht. Hätt ich gleich essen können. Eater. So. Ja, darum. Oh, das ist aber schön voll. Guck mal. Equip. Wie viel ist jetzt? 100 % passt. Einmal da her. Ah, schön. So. Was kann man denn jetzt noch anstellen? Zeig ich euch mal, was ich dabei schon so gemacht hab. Wieder ein bissel weitergemacht an unserer Mauer. Dass die irgendwann mal nimmer durchkommen da. Das war nämlich nicht so geil. Steht da einer vor mir. Laufen sie wieder. Voll doof von der Seite. So. Man sieht, unser Wagerl steht nimmer herunten. Ich hab's jetzt mal aufgefahren. Da is schon wieder e bissel was nochgewachsen. Also bis da hinten is jetzt komplett zu. Und da, wo's Wagerl steht normal, da müsst wieder Ding sei. Da sollte es wieder offen sei. So. Der Lazi. Aber irgendwie hab ich das Gefühl zur Zeit, da kommen fast koi. Letztes Mal, wo wir gespielt haben, war e bissel. Also, wo wir zusammen gespielt haben. Jetzt gehen wir mal da vierer. Wenn das die vier haben wir dann wahrscheinlich wieder mehr. Boah. Ja, wieder e bissel Holz hacken, oder? Wenn wir da eh sonst nix zum tun haben. Dass uns unsere Freunde wieder besuchen können. So. Bam. Ja, eh. Das Schöne is, seit wir die Mutanten gekillt haben, hat da anscheinend keiner mehr da grad. Das is ja schön. Schön zum Wissen. Entweder das oder mein The Forest is verbuggt. Oder doch net. Aha. Was da erwähnst, Armin, dann kommt er gleich wieder, gell? Unser Freund. Der Dicke. Der kleine Dicke is anscheinend net da. Der mit die da noch her. Das Problem is, wenn der aggro is, dann haut der einfach en ganzen Baum um. Okay, einfach mal so e bissel in die Richtung, wenn man grad in seinem Guide anhören. Und das passt ihm anscheinend gar net. Mir war's ja wurscht. Aber der regt sich ja immer gleich auf, wenn man da gleich rumrennt. Spinnt er dann auch gleich, der Alt. Wo is er jetzt eigentlich hin? Ich hab gar nimmer gesehen grad. Schauen wir mal. Wahrscheinlich. Gehen wir mal. Ich mag nicht schon wieder meine Rüstung verlieren irgendwo. Ich glaub, der hat mich ja nicht gesehen. Hast du mich gesehen? Das ist jetzt grad die Frage. Dän mer einfach mal da bissel Bäume fällen un die dän mer dann da eini. Weil da han erscht wieder übelst viel gewachsen. Kimm schon. Bam, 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 bam. Okay, jetzt bin ich auf zu viel Bäume aufgehupft, also. Auf das hab ich eigentlich keine Lust. Solang die da noch eina kennen, is mir das echt zu blöd. Okay. Ich hab die ganze Zeit scheiß Ohrwurm. Mir macht ma Holz. Mir macht ma Holz. Ja, mir macht ma jetzt a Holz. Also so wirklich draufgegangen is eigentlich erst der Dicke, gell? Hey, haben wir eigentlich, wir haben, glaub ich, noch nicht mal eingeschaut, ob wir das jetzt im BSD haben, gell? Aber ich denk mal, haben wir eine. Wir haben doch noch gar nicht eingeschaut. Bestiary 2, 3. Hä? Wir haben das nicht drinstehen. Really? Da hinten auch nicht. Das haben wir auch noch nicht gesehen. Das is immer noch nicht, was ich noch nicht verstanden hab. Megan Cross. Was is denn da los? Cause of death, murder, manner of the violent. Interessant. Bring a medical example. British Columbia. Ach, die war bestätigt tot. Krass. Okay, mehr haben wir noch nicht. Aber auch mal krass, oder? So, jetzt macht man den Baum, macht man noch und dann schauen wir nochmal. Ba, ba, ba. Aha. Aha. Ja, das is ja wieder super. In der Holzding da hinten drin backt. Ja gut, also, wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann nächste Woche wieder am Montag bei The Forest oder bei was anderem. Hab die Ehre, schön, dass du da warst. Schönes Wochenende.